gehabt, dass wir mit den Milcher-Mädels in Kontakt kommen, hier die Community vergrößern und viele tolle Running-Sessions und NTC-Sessions hier mit den Mädels zelebrieren können. Ich finde es total cool, super stylisch, total modern. Ich trainiere auch alleine im Fitness, finde es aber zusammen in der Gruppe, dass es mehr Spaß macht und es ist einfach cooler. Mehr Action, mehr Power, man lässt sich nicht so gehen wie alleine. Man gibt weniger schnell auf. Gitu. Lah pohon deui. Tadi ada ka mana misalnya? Hah? Atau palungan ka handap? Sama balik. Hah? Tadi ka mana? Tuh. Mana? Sama yakin. Asa kahanap dah. Ketinggalan jaluran deh.